Bei hinten geht's. Bist du hier, weißt du? Bumm, voll frei. Wer zündet die Bombe? Wer ist das? Du, geh. Doch, die haben wir noch nicht. So, dann brauch ich doch nochmal die 20. Aber die von hinten aus. So, theoretisch kommt die Mauer da her. 20. Kann nicht stimmen. Wahrscheinlich hab ich mich wieder verzählt. Und durch den Stein. Aber wo komm ich raus? Das war die Frage. Genau da. Aber ich glaub, das hat gestimmt, oder? Vom 10 her. Der Mann geht aus. Und die Höhe war? Haben wir eine Höhe gehabt? Ich weiß gar nicht. Von der Höhe war nicht die Rede. Alter, wer braucht ein bisschen? So, wir sollten vielleicht schon mal die Grundmauer ziehen. Damit du den Überblick kriegst. So, weiter Steine. Die Halle wollte folgen. Aber so praktisch um sich, oder? Theoretisch gesehen. Ja, das geht aus. Hat der die Rede gehabt? jetzt mol do her. Ah, ihr braucht noch. Und bumm, der war gut. Wobei da hinten, oh Gott, ich Depp. Ich glaub, da hinten hab ich gar keine 20. Beziehungsweise 26. Weil der Plan war, dass ich da hinten ein bissel enger mach. Das bedeutet, hinterher kommt wieder weg. So, dann prügel ich durch. Oh, der geht da unten, bitte her. Passt schon. Dann lass ihn prügeln. Was sagt der? Randvoll oder was? Alter, Plattel weg. So, den parken wir da, ja. Und hinten zu. Geht aus. Hätte viel bemissen. Ja, ich sag dir eins, langsam wird es. Aber wir müssen noch den Boden ausreißen, gell? Nicht vergessen. Da ist Kohle. Geht dazu. Ja gut, ich sag, du, den Boden reiß ich gleich aus. Ich mein, den kann ich nicht ausgehen. Irgendwo muss er fliegen. Deswegen fliegt er gleich. Pass auf, die passt, oder? Wobei, die muss ich noch zuzimmern. Aber wie gesagt, erst mit dem Boden. Den wollt ich geben. Oder ein bissel platt machen für was Besseres. Also, wie klappt das? Überall die Kohle, gell? So, Rastaman, wie schaut's aus? Ich glaab, mir haben's gleich. Hab da e bissel lästig, ja, was musst du mal mache? Den deppert Boden ausrupfe. Theoretisch will ich grad kleinere Zimmer mache. Dann brauch ich nix mehr rum. Aber net dabei, der denkt in einer anderen Dimension, gell? Freunde, festhalten. Schicht im Schacht. Jetzt kann der Boden kommen. Aber ich sag da außen rum. Mach ich die so. Oder mach ich da außen rum? Ich weiß nicht, außen rum. Außen rum der Streifen aus Obsidian-Flur. Aber dann kommt der. Und zwischendrin, was tust denn du? Zwischendrin dann er. Nein, du bist weg. Hey, der Plan gut. Mir gefällt er. Ja, du schlägst da mal. Obsidian, so weiche. Und erwisch. Badabum, den muss ich wegreißen. Ja, die läuft ein bissel Hitze zu. Ja, da war nämlich der Plan. Mit Schrägen. Also eine Schräge nach hinten. Und da genauso. Und dann die Gerade. Das heißt Obsidian-Dächer. Ein Dächlein. Wo er gred is. Obsidian Roof. Allerdings brauch ich dafür erstmal wieder Sticks. Oh, Scheiße. Oh, die hätt ich drüben im Lager, gell? Das heißt, passt zurück. Aber bumm, ich geh da schnell. Un schön, wenn du gehst emol. Wenn i Blut sieht. So, meine letzte Rümme waren aa fertig. Dann entlupf ich mir. Wenn da was geht. Barren. Aber bumm, da kann's gleich weitergehen. Batten Holz, wart emol. Un die Öwe brodelten. So, wir brauchen Sticks. Aber jetzt mit dem Blut. Alter, Magnetite. Die Fossilien. Das haben wir von den Ziegel. Da ist so viel dabei. Die lass ich mir da. Von den Egal. Meine braucht mir nix, oder? So, frische Farb. Die gute, günstige Farbe. Das haben wir ja nicht. Den pflanze ich da raus. Der ist wieder wachsen. Warte mal, der Rot. Den brauch ich. Wenn ich den Rot grad lupfen muss. Okay, was war der Plan? Obsidian Sticks. Alter, wie brauch ich? Drei hab ich. Obsidian Stairs, aha. Ja, pass auf. Wie schaut das aus? Wobei, das könnte man, oh Gott, das könnte man sehen. Ich sag, du holst dich voll auf. Au. Wo war der Batwing? Hätt ich im Einsatz. So ähnlich wie du möchtest machen. Moment, verlaufen. Aber jetzt hab ich, warte mal. Wir brauchen mehr. Eins langt da noch nicht.